Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebte Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebte Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebte Braut. 30-tägige Andacht zu Ehren des heiligen Josef. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Jesus, Maria und Josef. Erleuchtet uns, helfet uns, rettet uns. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war, aber auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Aufopferung. Siehe, in demütiger Ergebung bin ich hier vor dir, o heiliger Josef. In großer Verehrung für dich weihe ich und bitte den ganzen himmlischen Hof, mich dabei zu begleiten. Gleichzeitig möchte ich mir vornehmen, in der Verehrung zu dir zu wachsen und diese auch anderen gegenüber zu fördern. Hilf mir, heiliger Josef, dass ich mein Leben lang dir in frommer Gesinnung und in der Liebe treu bleibe. Hilf mir dann besonders in der Todesstunde, so wie dir Maria und Jesus bei deinem Hinscheiden beistanden, damit ich dich einmal in der himmlischen Freude ewig ehren kann. Amen. O glorwürdiger heiliger Josef, in frommer Ergebung und mit freudigem Herzen lege ich diesen kostbaren Gebetsschatz zu deinen Füßen und denke an die zahlreichen Tugenden, die deine heilige Person schmückten. Auch bei dir ging der Traum des ägyptischen Josef, deines Vorgängers, in Erfüllung. Du warst nicht nur mit den herrlichen Strahlen der göttlichen Sonne umgeben, sondern auch vom sanften Licht des mystischen Mondes, Maria. Jakob begab sich auf den Weg nach Ägypten, um seinem Sohn Josef, der auf dem königlichen Thron saß, zu gratulieren. Seinem Beispiel folgten alle seine Söhne. Unbeschreiblich schöner war aber das Beispiel von Jesus und Maria, die dich mit ihrer Hochschätzung und Treue umgaben. Dies spornt mich an, dir mutig auch diese Schutzmantelandacht vorzubringen, um durch dich Gottes Wohlgefallen zu erfahren. Wie der ägyptische Josef seine schuldigen Brüder nicht fortstieß, sondern sie voller Liebe aufnahm, beschützte und vor Hunger und Tod rettete,
so wirst auch du, o heiliger Josef, mich mit meiner Bitte nicht abweisen. Erwirke mir ferner die Gnade, dass Gott mich auf deine Fürsprache verlässt in diesem Tale der Tränen und mich immer zu jenen zählt, die im Leben und im Sterben unter dem Schutz deines Mantels geborgen sind. Gebete, ich begrüße dich, o heiliger Josef, als Verwalter der unvergleichlichen Schätze des Himmels und der Erde und als Nährvater dessen, der alle Geschöpfe des Universums nährt. Nach Maria bist du der Heilige, der am würdigsten ist, von uns geliebt und geehrt werden. Unter allen Heiligen bist du es, der die große Ehre hatte, den Messias zu erziehen, zu führen, zu ernähren und zu umarmen, ihn, den so viele Propheten und Könige zu sehen sich sehnten. Heiliger Josef, rette meine Seele und erwirke mir vom barmherzigen Gott die Gnade, um die ich demütig bitte. Bewirke auch für die armen Seelen Linderung in ihrem Leid. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O heiliger Josef, weltweit bist du als Patron und Schutzherr der heiligen Kirche bestimmt. Im Kreise aller Heiligen rufe ich zu dir, dem stärksten Beschützer der Schwachen und Hilfsbedürftigen, und möchte tausendmal deine Herzensmilde rühmen, die stets und in jeder Not zur Hilfe bereit ist. Zu dir, o heiliger Josef, wenden sich Witwen und Waisen, verlassene Betrübte und Bedürftige aller Art. Es gibt keinen Schmerz, keinen Kummer und keine Not, an denen du vorbeigegangen wärest. Gewähre darum auch mir jene Hilfsmittel, die Gott selber in deine Hände gelegt hat, damit ich die erbetene Gnade erhalte. Und ihr, alle Seelen im Fegefeuer, fleht zum heiligen Josef für mich. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Heilige Menschen haben schon vor mir gebetet und von dir Hilfe erfahren. O liebreicher, heiliger Josef, du kennst meine Nöte und mein Verlangen, davon befreit zu werden. Kein Mensch, auch der Beste, könnte mein Problem verstehen und mir wirklich helfen. Mit großem Vertrauen nehme ich Zuflucht zu dir. In den Schriften der großen heiligen Theresia heißt es ja: Jede Gnade, die man vom heiligen Josef erbittet, wird sicher gewährt. O heiliger Josef, du Tröster der Betrübten, komm mir zu Hilfe in meiner Bedrängnis und leite mein Beten auch zu den armen Seelen,
damit sie bald zur Freude und Seligkeit gelangen. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O du erhabener Heiliger, durch deinen vollkommenen Gehorsam gegen Gott habe Erbarmen mit mir. Durch dein heiliges und verdienstvolles Leben höre auf mein Flehen. Durch deinen geliebtesten Namen hilf mir. Durch die Milde und Macht deines Herzens schütze mich. Durch deine heiligen Tränen stärke mich. Durch deine sieben Schmerzen erbarme dich meine. Durch deine sieben Freuden tröste mein Herz. Vor allem Bösen des Leibes und der Seele befreie mich. Aus aller Not und jedem Elend reiße mich heraus. Erbitte mir gnädigst das eine Notwendige, die Gnade Gottes. Erwürge für die Verstorbenen im Fegefeuer die schnelle Erlösung aus ihren Qualen. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O glorreicher heiliger Josef, die Gnadenerweise, die du für die Armen bietest, sind unzählbar. Kranke jeder Art, Bedrückte, Verleumdete, Verratene, Trostlose, Hungernde und Hilfsbedürftige kommen mit ihren Anliegen zu dir und finden Erhörung ihrer Bitte. Bitte, lass nicht zu, o liebster heiliger Josef, dass ich unter all diesen die einzige Person wäre, die mit ihrer Bitte nicht erhört würde. Erzeige du auch mir deine gnädige und mächtige Hilfe. Dafür werde ich mich dankbar erweisen und dich immer verehren, o glorreicher heiliger Josef. Du, mein Beschützer und du, Befreier der armen Seelen, im Fegfeuer. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O ewiger Gott und Vater im Himmel, durch die Verdienste deines Sohnes Jesus und seiner heiligsten Mutter Maria, flehe ich um die Gewährung einer besonderen Gnade. Im Namen Jesu und Mariens werfe ich mich nieder vor dir und bete dich an in deiner wunderbaren Gegenwart. Bitte nimm doch meine Bereitschaft an und meinen festen Entschluss, beharrlich unter jenen zu bleiben, die unter dem Schutz des Pflegevaters der heiligen Familie leben wollen und durch ihn zu dir flehen.
Segne diese heilige Andacht in deiner Güte und erhöre meine Bitte. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Heiliger Josef, verteidige die heilige Kirche vor aller Widerwärtigkeit und breite deinen Schutzmantel aus über uns alle. Amen. Vertrauensvolle Flehrufe im Gedenken an das verborgene Leben des heiligen Josef mit Jesus und Maria. Heiliger Josef, bitte du Jesus, er möge meine Seele heiligen. Heiliger Josef, bitte du Jesus, er möge mein Herz mit Liebe entflammen. Heiliger Josef, bitte du Jesus, er möge meinen Verstand erleuchten. Heiliger Josef, bitte du Jesus, er möge meinen Willen stärken. Heiliger Josef, bitte du Jesus, er möge meine Gedanken reinigen. Heiliger Josef, bitte du Jesus, er möge meine Gefühle lenken. Heiliger Josef, bitte du Jesus, er möge meine Wünsche leiten. Heiliger Josef, bitte du Jesus, er möge meine Werke segnen. Heiliger Josef, bitte du Jesus, erflehe mir von Jesus die Gnade, deine Tugenden nachzuahmen. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade eines demütigen Herzens und Geistes. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Milde und Herzensgüte. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade des Friedens in meinem Herzen. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Frömmigkeit und Furcht Gottes. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade des Strebens nach Vollkommenheit. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Reinheit des Herzens. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Geduld in Prüfung und Leid. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Sanftmut im Charakter. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Erkenntnis der ewigen Wahrheiten. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Unterscheidung der Geister. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Ausdauer im Gutes tun. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Tapferkeit im Kreuz tragen. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Loslösung von weltlichen Anhänglichkeiten. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Sehnsucht nach dem Himmel. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Kraft, die Gelegenheit zur Sünde zu meiden. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade des Willens zum treuen Durchhalten bis ans Ende. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade
einer guten Sterbestunde. Heiliger Josef, lass mich dir nie ferne stehen. Heiliger Josef, hilf mir, dass mein Herz nie müde wird, dich zu lieben und zu loben. Heiliger Josef, nimm mich an als dein Pflegekind. Heiliger Josef, hilf mir, Jesus so zu lieben, wie du hast. Heiliger Josef, verlass mich nie, besonders nicht in der Todesstunde. Jesus, Maria und Josef, ich weihe euch mein Herz und meine Seele. Jesus, Maria und Josef, erleuchtet mich, helft mir, rettet mich. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Anrufungen. Zum heiligen Josef. Gedenke, o allerreinster Bräutigam der Gottesmutter Maria und mein liebster Schutzherr, heiliger Josef. Noch nie hat man gehört, dass jemand, der zu dir um Schutz und Hilfe flehte, von dir nicht erhört und getröstet worden ist. Mit diesem Wissen und Vertrauen komme auch ich zu dir, heiliger Josef. Höre auf mein Flehen und erhöre meine Bitte. Amen. Glorreicher heiliger Josef, du Bräutigam Mariens und jungfräulicher Vater Jesu, gedenke mir und wache über mich. Lehre mich, auf dem Weg zur Heiligkeit voranzuschreiten. Nimm alle meine dringenden Bitten in deine fromme Sorge und in deine väterliche Hut. Entferne alle Hindernisse und Schwierigkeiten, die meinem Beten entgegenstehen, und lass die Erhörung meiner Bitte zur größeren Ehre Gottes und zum Heil meiner Seele werden. Als Zeichen meiner großen Dankbarkeit soll dir mein Versprechen dienen, deine Verehrung überall nach Möglichkeit zu fördern. Mit Freude lobe ich Gott, der dir so viel Mittler macht, gegeben hat im Himmel und auf Erden. Amen. Litanei zum heiligen Josef. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Heilige Maria. Bitte für uns. Heiliger Josef. Bitte für uns. Du ruhmreicher Spross Davids, bitte für uns. Du Licht der Patriarchen, bitte für uns. Du Bräutigam der Gottesmutter, bitte für uns. Du reinster Beschützer der heiligen Jungfrau,
Bitte für uns. Du Nährvater des Sohnes Gottes. Bitte für uns. Du eifriger Verteidiger Christi. Bitte für uns. Du Haupt der heiligen Familie. Bitte für uns. Josef, ausgezeichnet durch Gerechtigkeit. Bitte für uns. Josef, leuchtend in heiliger Reinheit. Bitte für uns. Josef, du Muster der Klugheit. Bitte für uns. Josef, du Mann voll Starkmut. Bitte für uns. Josef, du Beispiel des Gehorsams. Bitte für uns. Josef, du Vorbild der Treue. Bitte für uns. Du Spiegel der Geduld. Bitte für uns. Du Liebhaber der heiligen Armut. Bitte für uns. Du Vorbild der Arbeiter. Bitte für uns. Du Ziert des häuslichen Lebens. Bitte für uns. Du Beschützer der Jungfrauen. Bitte für uns. Du Stütze der Familien. Bitte für uns. Du Trost der Leidenden. Bitte für uns. Du Hoffnung der Kranken. Bitte für uns. Du Patron der Sterbenden. Bitte für uns. Du Schrecken der bösen Geister. Bitte für uns. Du Schutzherr der heiligen Kirche. Bitte für uns. Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst die Sünden der Welt. Erbarme dich unser. Er machte ihn zum Herrn seines Hauses. Und zum Verwalter seines ganzen Besitzes. Lasset uns beten, o Gott. Du hast dich gewürdigt, in unendlicher Fürsorge den heiligen Josef zum Bräutigam deiner heiligsten Mutter zu erwählen. Verleihe uns gnädig, dass wir ihn, den wir auf Erden als Beschützer verehren, als Fürbitter im Himmel zu haben verdienen. Der du lebst und herrschst von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Abschluss des heiligen Mantels. O du glorreicher heiliger Josef, Gott hat dich als Haupt und Beschützer der heiligsten aller Familien erwählt. Sei vom Himmel aus auch mein mächtiger Beschützer. Ich bitte dich inständig, behalte mich immer im Schutze deines heiligen Mantels. Ich erwähle dich heute als Vater, Fürbitter, Begleiter und Beschützer. Ich empfehle dir alles, meinen Leib und meine Seele, alles, was ich bin und habe, mein ganzes Leben und auch mein Sterben. Bewahre mich als dein Kind und verteidige mich gegen sichtbare und unsichtbare Feinde. Stehe mir bei in jeder Not. Tröste mich in bitteren Stunden und besonders in des Kampfes. Sprich nur ein Wort für mich zum liebenswürdigen Erlöser, den du als Kind auf deinen Armen tragen durftest, und zur allerseligsten Jungfrau Maria, deren geliebter Bräutigam du sein durftest. Heiliger Josef, keusch und rein, lass dein Pflegekind mich sein. Halt mich rein an Seel und Leib, dass in Gottes Gnade ich bleib. Heiliger Josef, Pflegevater, Bräutigam der Jungfrau rein, sei mir Führer und Berater. Hilf mir Gott,
getreu zu sein. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern. Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gib.